Lustige Google-Bewertungen von der Merva Arena Mainz. Wer mal Ruhe braucht, um ein Nickerchen zu machen, für den ist das Stadion das Richtige. Wer der hat verloren. Als Bayern-Fan komme ich die letzten Jahre hier nicht gerne hin. Die Arena ist allerdings ganz schön. Schmodder Spiel, Schmodermusik, Schmodderparken, aber Barberwurst. Ein Blechhaufen in der Pampa, ohne Scham, kaum ein schlechteres Stadion gesehen. Verreck, verreck, Mainzer Dreck. Kein Bier.